Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسلم माऊद Hazrat Muslim Maud radiallahu ta'ala anhu war einmal dabei, über die Thematik zu sprechen, dass zwei Hygienemaßnahmen für den Menschen sehr wichtig sind. Einmal die Gesundheit und Hygiene des Geistes und einmal die Gesundheit und Hygiene der Emotionen, die hin zu rechtschaffenen Tugenden hingehen sollen. Die inneren Emotionen des Menschen, das heißt die Möglichkeit, Emotionen zu erlangen, müssen langfristig gereinigt werden. Es gibt temporäre Emotionen und es gibt langfristige, gute, reine Emotionen. Und diese entstehen dann, wenn das Herz völlig frei und rein bleibt und der Geist bleibt dann rein. Im Arabischen heißt das Wort Tanwir, also die Reinheit des Geistes, geschieht dadurch, dass man seinen Kopf reinigt und reinhält und läutert. Das heißt, dass der Mensch ein solches Licht in sich entfachen lässt, dass er immer gute Gedanken hat, nicht aufgrund der eigenen Anstrengung, sondern es ist ein Rang, den man erlangt von innen heraus und man automatisch gute Dinge tut. Dies geschieht aber natürlich nur dann, wenn man langfristig dafür sich kümmert, Anstrengungen unternimmt und Segnungen Gottes empfängt. Hazrat Muslim Maud hat dieses Thema erläutert im Lichte der Anweisungen des verheißenen Messias al-Islam. Er sagt, dass ich habe von dem verheißenen Messias al-Islam einige Male gehört, dass manchmal er nach Fiqh-Angelegenheiten gefragt wurde und von solchen Leuten, die immerzu solche Fragen stellten, und manchmal sagte er, geht zu Maulvi Nuruddin Sahib oder Maulvi Abdul Karim Sahib Marhum und fragt ihn, oder Maulvi Sayyid Ahsan Sahib könnt ihr aufsuchen und ihn fragen, oder irgendein anderer Maulvi. Und manchmal, als er sah, dass die Lösung dieses Problems wichtig ist und er als Gesandter Gottes die Welt recht leiten muss, gab er auch selbst Antworten auf solche Rechtsfragen. Aber wenn etwas nicht mit neuen
Lehren und mit Reformen zu tun hatte, sagte er, geh zu dem Molvi und frag ihn oder Molvi Sahib und frag ihn. Und wenn dieser Molvi Sahib in der Versammlung war, fragte Hazrat Masih Maud al-Islam diesen Molvi Sahib und fragte, wie das Problem zu lösen ist. Manchmal geschah es auch, dass er sagte, dass du jenen Molvi Sahib fragen sollst, aber gleichzeitig sagte er, aber meine Natur sagt, dass dieses Problem, die Lösung dieses Problems so und so liegt. Und der verheißene Messias Islam sagte, ich habe die Erfahrung gemacht, dass ich manchmal nicht die Antwort, die Lehre, die Antwort auf diese Antwort in Kenntnis habe, aber meine Natur irgendetwas sagt und das genau mit dem Koran und dem Hadith übereinsteht. Und das ist das, was man Tanwir nennt, was man die Reinheit des Herzens und des Geistes, die Reinheit des Geistes nennt. Das heißt, alle Gedanken, die der Mensch im Geiste hat, gehen in die richtige Richtung und sind rein und sauber und hygienisch. Wenn der Mensch sagt, ich bin gesund, und auf der anderen Seite auch langfristig gesund bleibt, das ist der Unterschied zwischen Tanwir und anderer Gesundheit. Das heißt, auch die langfristigen, zukünftigen Gedanken werden immer rein sein. Hazrat Masih Maud al-Islam sagt, für den spirituellen Fortschritt braucht man die Reinheit des Geistes und man braucht innere Läuterung. Die Wahrheit ist die, dass Tanwir mit dem Geist, mit dem Kopf zu tun hat und Taqwa mit dem Herzen zu tun hat. Das, was Tanwir für den Kopf ist, ist Taqwa für den Herzen. In der Regel denken die Menschen, dass Taqwa und rechtschaffene Taten das Gleiche sind, aber rechtschaffene Taten sind die Dinge, die wir getan haben oder tun möchten, aber Taqwa ist, dass der Mensch im Herzen alle Emotionen, die in seinem Herzen entstehen werden, rechtschaffen sein werden. Das, was mit dem Geist, mit dem Kopf, mit der Vernunft zu tun hat, mit dem Gehirn zu tun hat, ist Tanwir, die Reinheit. Also Tanwir im Sinne des Geistes. Und Taqwa hat mit dem Herzen zu tun und bedeutet die Reinheit des Herzens. Wenn der Mensch Tanwir und Taqwa erlangt hat, also sowohl im Geist als auch im Herzen Reinheit erlangt hat, kann er sich vor jeglichen üblen Dingen schützen. Und ein solcher Mensch befindet sich unter den Segnungen Gottes. Hazrat Muslim hatte gesagt, dass der verheißene Messias Islam in vielen Dingen auch die Fragesteller zu anderen Gelehrten der Jamaat hinleitete. Es gibt viele Fragen, die sehr klein erscheinen, aber der verheißene Messias Islam andere Gelehrte dort belehrte. Zum Beispiel das Qasr, das Zusammenlegen, das Verkürzen des Gebets während der Reise. Die Frage, wann das Qasr gemacht werden soll, hat der verheißene Messias Islam beantwortet und gesagt, mein Glaube besteht darin, dass der Mensch nicht zu viele Schwierigkeiten auf sich laden soll. Reise ist die, die man umgangssprachlich als Reise bezeichnet, auch wenn es einige Meilen sind. Innamal a'malu bin Niyat, das heißt, die Absichten, die Taten werden nach den Absichten belohnt. Der verheißene Messias sagt, manchmal gehe ich 2-3 Meilen mit meinen Freunden, aber niemand denkt, dass es eine Reise ist oder dass wir eine Reise unternehmen. Aber wenn der Mensch seinen Koffer packt und die Absicht hat zu reisen, dann befindet er sich auf einer Reise. Der verheißene Messias sagt, die Schariat möchte uns keine Zwänge und keine Schwierigkeiten auferlegen. Das, was hier umgangssprachlich als Reise bezeichnet, ist eine Reise. Das ist also sehr einfach zu verstehen, dass die Reise jene ist, wenn man die Absicht hat, eine Reise zu begehen.
In den vergangenen Tagen war ich in einer Eröffnung, zu einer Eröffnung einer Moschee und ich machte das Namaz Isha lang und einige Menschen fragten, warum ich kein Qasr gemacht habe. Ich hatte in meinem Kopf genau diese Anweisung des Feisten Messias al-Islam, dass wenn ihr eure Koffer packt, dann befindet ihr euch auf einer Reise. Und da das nicht eine solche Reise war und ich am selben Tag zurückkommen wollte, habe ich das Namaz nicht Qasr gemacht, verkürzt. Und sie sollten auch das Hadith, die Taten werden nach den Absichten belohnt, immer vor Augen haben. Wenn man das tut, dann wird der Mensch weder Schwierigkeiten auf sich laden, noch wird er zu sehr Einfachheit suchen, sondern den Sinn erfüllen. Und der Sinn besteht darin, dass man dem Gebot Allahs und des Propheten folgt. Dies erläutert der verheißene Messias al-Islam weiter und sagt, ihr sollt auf eure Absichten schauen und auf Taqwa schauen, wenn ein Mensch jeden Tag wegen seinem Geschäft irgendwo hinreist, dann ist das keine Reise. Aber wenn ein Mensch insbesondere eine Reise unternimmt und sein Haus verlässt, um eine Reise zu unternehmen, und er dies in seiner Umgangssprache als Reise bezeichnet, oder diese Reise umgangssprachlich als Reise bezeichnet wird, dann ist das eine Reise. Das heißt, der Messias sagt, wir gehen auf 2-3 Meilen, um spazieren zu gehen, aber das ist keine Reise. Man sollte auf sein Herz hören. Wenn das Herz euch ganz klar und deutlich sagt, dass ihr eine Reise unternehmt, dann sollt ihr Qasr machen. Fragt eure Herzen nach dem Fatwa. Und dann brauchen wir Taten. Es gibt tausende Fatwas, trotzdem muss der Gläubige mit guter Absicht das tun, was sein Herz sagt. Die Absicht und Fatwa des Herzens ist wichtig. Die Absicht muss rein sein und neben der reinen Absicht sollte man sein Herz fragen. Jemand stellte die Frage, dass ein Mensch, der die Zentrale besucht, ob er Qasr machen soll oder nicht. Diese Frage wurde dem verheißten Messias al-Islam gestellt und auch heute stellen viele die Frage. Viele denken, dass man kein Qasr macht, wenn man die Zentrale besucht. Qadian oder Rabwa oder manchmal auch hier kommen die Leute. Der verheißene Messias al-Islam sagte, wer 3 Tage lang hier wohnt, sollte Qasr machen. Meines Erachtens ist das, was man in seiner Absicht als Reise sieht, sollte Qasr gemacht werden. Aber wenn der Imam vorbetet und er dort lebt, dann muss man natürlich das Gebet vollständig hinter dem Imam beten, egal wo man hingeht. Und wenn er ein Reisender ist, dann wird er verkürzen. Aber auch der Reisende wird hinter einem Imam, der dort wohnt, vollständig beten. Und es gibt Geschäftsreisen, die Menschen machen, Offiziere, verschiedene. Das nennt man nicht Reise. Das ist genauso wie wenn man täglich im Garten ist. Und dies fällt nicht unter den Begriff Reise. Der verheißene Messias al-Islam reformierte immer seine Gefährten zu diesen Fragen und Qazi Amir Hussein Shah berichtet, dass er zuvor immer dachte, dass man auf der Reise nicht unter normalen Umständen Qasr macht, sondern nur bei Krieg oder bei Unfrieden. Und ich stritt mich immer mit dem ersten Kalifen, mit Maulvi Nuruddin Sahib, und Qazi Sahib sagt, dass
in den Tagen der verheißene Messias in Gurdaspur war und dort eine Gerichtsverhandlung war und auch ich war dort und Maulvi Sahib, Maulvi Nuruddin Sahib noch Khalifa Masih Awwal und Maulvi Abdul Karim Sahib befanden sich ebenfalls beim verheißenen Messias und als die Zeit des Zohrs anbrach, sagte der verheißene Messias zu mir, ich soll vorbeten zu Qazi Sahib. Ich fasste im Herzen den Entschluss, dass ich nicht Qasr machen werde, nicht kurz machen werde, sondern das Gebet vollständig verrichten werde. Und dann wird sich selbst entscheiden, ob das richtig oder falsch war. Der verheißene Messias wieder etwas dazu sagen. Qazi Sahib sagt, als ich diesen Entschluss fasste und Niyat machte und die Hände hob und mit der Absicht hob, dass ich nicht Qasr machen wollte, da stand der verheißene Messias hinter mir, rechts hinter mir, kam nach vorne und sagte mir ins Ohr, Qazi Sahib, Sie werden 2 verrichten, oder? Ich sagte, Huzur, ich werde 2 verrichten. Und seitdem, sagt Qazi Sahib, seitdem ist mein Problem gelöst. Und ich habe meine Gedanken reformiert. Das war die Art und Weise der Erziehung. Und schauen Sie, wie die Gefährten sofort auf das Gebot des verheißenen Messias hörten. Ich möchte dazu auch sagen, dass der verheißene Messias zu verschiedenen Anlässen verschiedene Dinge, Rechtssprüche und Fatwas zu verschiedenen Anlässen gemacht, auch selbst, nicht nur durch Gelehrte. Und diese Versammlungen und diese Versammlungen, in denen er das tat, hat Nazaret-e-Shad Pakistan mit großer Mühe durch verschiedene Gelehrte, Professoren der Jamia und auch Schüler der Jamia, diese wurden gesammelt. Und als Fiqhul Masih ist dies hier erschienen. Und es gibt verschiedene Probleme, verschiedene Rechtssprüche. Man sollte dieses Buch kaufen. Möge Allah auch jenen den besten Lohn geben, die dies alles getan haben mit viel Mühe und dies veröffentlicht haben. Auch ich habe die Gelegenheit, auch wenn ich die Gelegenheit habe, werde ich diese Rechtsangelegenheiten zu Hilfe nehmen und darüber sprechen. Wenn man das Asr verrichtet mit Jumma, sollte man auch die Sunnah verrichten vor dem Jumma. Und Hazrat Muslim Maud sagt über den verheißenen Messias des Islam, ich wurde gefragt, sagt Hazrat Muslim Maud, er war auf einer Reise, dass jetzt das Namaz Jumma ist und einige Menschen fragen sich, ob der verheißene Messias des Islam, der verheißene Messias des Islam hat gesagt, wenn man Jumma macht, dann braucht man keine Sunnah zu verrichten, danach, davor oder dazwischen. Das ist richtig. Wenn man Zuhr und Asr zusammenlegt, dann braucht man keine Sunnah davor und dazwischen zu verrichten. Oder bei Maghrib und Isha ist es genauso, dass man keine Sunnah verrichtet. Aber, also Muslim sagt, dass der Streit darin bestand, dass jemand sagte, dass er auf einer Reise bei mir war, mit Hazrat Muslim Maud, und ich verrichtete Jumma und Asr zusammen, und ich verrichtete auch die Sunnah vor Jumma. Beides ist richtig. Wenn man das Gebet zusammenlegt, sind zwar die Sunnah erlassen, das ist richtig, aber es ist ebenso richtig, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam vor dem Namaz Jumma immer die Sunnah verrichtete. Und ich habe sie deswegen verrichtet. Und der Grund ist, dass vor dem Jumma-Gebet die Nawafil anders sind als die Sunnah vor Zuhr. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dieses Gebet für das Jumma errichtet. Auch während der Reise darf man Jumma verrichten, muss aber nicht Jumma verrichten während der Reise. Wenn man auf der Reise ist, während der Reise, kann man sowohl das Jumma verrichten, als auch
es lassen. Das heißt, man kann Zuhr verrichten. Also Muslim sagt, ich habe gesehen, dass der verheißene Messias Islam teilweise die Namaz Jumma verrichtete und teilweise dies nicht hat. Einmal war der verheißene Messias Islam in Gurdaspur wegen einer Gerichtsverhandlung und dort war so viel Beschäftigung, dass er sagte, heute wird kein Jumma-Gebet stattfinden, weil wir auf der Reise sind. Ein Mann, der sehr frei war im Gespräch, kam zu ihm und sagte, Huzur hat gesagt, dass wir keinen Jumma verrichten werden. Hazrat Khalifatul Masih Awwal war auch in Gurdaspur, aber an dem Tag war er in Qadian und er dachte, dass der verheißene Messias das vielleicht deswegen gesagt hat, weil Maulvi Sahib hier nicht da ist, weil er Jumma leitete. Und er sagte, dieser Mensch, ich kann auch Jumma leiten. Der verheißene Messias sagte, ja, bestimmt können Sie dies, aber wir sind auf der Reise. Deswegen werden wir das Namaz Zuhr verrichten. Er sagte, ich kann aber richtig gut Jumma leiten. Und ich habe sehr oft Jumma geleitet. Der verheißene Messias, als er dies sah, dass er sehr gerne die Jumma leiten will, sagte er, okay, wir werden heute das Jumma-Gebet verrichten. Hazrat Muslim sagt, ich habe den verheißenen Messias gesehen, dass er sowohl manchmal das Jumma verrichtete, als auch, dass er nicht verrichtete. Und wenn auf der Reise die Jumma verrichtet wird, dann bete ich die Sunnah. Und meine Meinung ist, dass wir dies machen sollten und die Sunnah verrichten sollten, wenn wir die Jumma machen. Denn diese Sunnah sind anders als die Sunnah von Zuhr und sie werden nur für die Namaz Jumma verrichtet. Also, wenn Jumma und Asr zusammengelegt werden, dann werden die Sunnah vor dem Jumma-Gebet, die 2 Rakat, immer verrichtet. Im menschlichen Leben gibt es in der individuellen, in der gesellschaftlichen, auf Jamaat-Ebene und auf nationaler Ebene verschiedene Möglichkeiten, Freude auszudrücken, aber manche Leute neigen zum Extremen bei diesen Veranstaltungen. Sie geben sehr, sehr viel aus bei solchen Anlässen der Freude. Oder sie gehen zum anderen Extrem und denken, dass man gar nicht sich freuen darf. Der Islam verneint beide Formen. Der verheißene Messias al-Islam hat uns in dieser Zeit die Lehre des Islams verdeutlicht und den geraden und mittleren Weg verdeutlicht. Er hat uns jede Kleinigkeit gelehrt, sowohl religiöse als auch weltliche Angelegenheiten. Ich habe bereits über das Gebet gesprochen, über das Namaz gesprochen. Jetzt spreche ich über einen Anlass der Freude. Darüber was sagt der verheißene Messias, was hat er gelehrt? Also Muslim hat die Taten des verheißenen Messias uns vorgelegt und gesagt, der verheißene Messias als ein besonderer Anlass kam, hat er auch Lichter angehängt. Und der verheißene Messias hat dies selber gerne getan. Und der Grund war, dass beim Jubiläum von Königin Victoria mit Lichtern alles geschmückt wurde. Oder zu einem anderen Anlass. Und Hazrat Muslim sagte, dass auch beim Jubiläum von Königin Victoria dies getan wurde. Und der verheißene Messias selbst auch gerne Lichter anbrachte. Zweimal und wahrscheinlich einmal beim Jubiläum von König Edward hat er Lichter angehängt. Oder waren es, also Muslim sagt, vielleicht sogar beide Jubiläen von Königin Victoria. Aber zweimal wurden Lichter angehängt. Und also Muslim sagt, da wir in der Kindheit solche Dinge sehr schön finden, weiß ich noch ganz genau, dass in den Ecken von Masjid Mubarak Lichter angehängt wurden. Und
waren Öllampen auch, und der Verheißene Messias al-Islam schickte einen Menschen, dass er noch mehr Öl holen soll und dies weiter glühen lassen soll. Und also Muslim sagt, in unserem Haus und über der Moschee und wurden auch Lichter angehängt, und Mir Muhammad Ishaq Sahib hat dies auch bestätigt. Das heißt, man kann nicht dagegen etwas sagen, dass man keine Lichter anhängen soll. Einige Leute sagen, dass es falsch ist, das stimmt nicht. Also Muslim sagt, mein Glaube ist, dass der verheißene Messias al-Islam als Richter niemals etwas tun kann, was gegen den Heiligen Koran spricht. Und er hat selbst Lichter angehängt, und es ist bewiesen, und es gibt auch Zeugen, und auch in Al-Hakam wurde dies geschrieben. Deswegen brauchen wir über Lichter nicht zu reden, warum man dies tun oder nicht tun soll, und so weiter, etc., etc. Also Muslim sagt, der verheißene Messias al-Islam hat dies auf diese Weise getan. Das ist also eine weise Entscheidung, genauso wie jede Sache des gläubigen Menschen sehr weise ist. Wenn viele Lichter angehängt werden und in allen Häusern angehängt werden, dann wird so viel ausgegeben, dass man da keinen Nutzen sieht. Aber da, wo es einen politischen oder einen nationalen Grund gibt oder wir viel Licht brauchen, wenn man das dort tut, dann besteht kein Grund, dies zu beanstanden. Mir Muhammad Ishaq Sahib hat gesagt, dass Hazrat Umar radiallahu anhu auch viel Licht in den Moscheen organisierte. Die Moschee ist ein Ort, wo man auch viel Licht braucht, weil dort die Menschen den Koran lesen oder andere Bücher lesen, religiösen Bücher. Und wenn Hazrat Umar radiallahu anhu viel Licht in die Moschee brachte, dann war dies auch sehr weise. Und im Islam wird die Freude immer so zum Ausdruck gebracht, dass die Menschheit etwas davon hat. Zum Beispiel beim Eid wird das Fleisch des Opfertiers auch zu armen Menschen gebracht, etc. Überall, wo der Islam zu Freudenanlässen etwas gesagt hat, hat er mit Nachdruck gesagt, dass die Nation und die Menschheit davon profitieren muss. Aber aufgrund des Lichtes gibt es kein großes Nutzen. Und das, was der verheißene Messias al-Islam als Lichter mit Lichtern tat, das war eine politische Entscheidung. Das heißt, und genauso ließ er auch manchmal auch, um die Kinder zufriedenzustellen und auch um die Atmosphäre zu reinigen, eine spezielle Art von Feuerwerk und Zündkerzen. Das scheinen zwar Geldverschwendung zu sein, aber es hat eine temporäre Wirkung, und die Kinder waren zufrieden, und der Schaden, der entstehen kann durch die Unterdrückung der Emotionen der Kinder, wurde dadurch verhindert. Er hat aber nicht gesagt, dass die Jamaat jetzt Feuerwerk machen soll. Wenn die Kinder das manchmal tun, dann ist dies kein Problem. Und wenn man dies auch tut, um die Atmosphäre zu reinigen, es gibt auch spezielle Feuerwerke, wo die Atmosphäre gereinigt wird, kann man dies tun. Und wenn die Kinder dabei etwas Freude haben, dann ist dies kein Problem. Und man sollte deren Emotionen, deren Gefühle nicht unterdrücken. Und die Kinder sollten auch wissen, dass ihr Alter, in ihrem Alter der Islam nicht ihre Gefühle unterdrückt, zum Beispiel Lichter, Feuerwerk, da wo man in einer ganzen Nation sich beteiligen kann an der Freude und man seine Bindung zum Land, zur Nation binden kann, zeigen kann und die Kinder auch Freude haben, sollte man dies tun. Je nach Situation sollte man dies tun, und innerhalb von den verschiedenen und innerhalb
des gesunden Maßes sollte man dies tun. Aber man sollte den Kindern schon seit der Kindheit klar machen, was die Grenzen der islamischen Lehre sind und dass wir alles innerhalb der islamischen Lehre und innerhalb der Gesetze des Landes machen müssen. Hazrat Muslim erzählt über zwei Ereignisse seiner Kindheit und sagt, ich weiß, dass ich ein Kind war, als der verheißene Messias einmal nach Multan ging. Ich war auch mit ihm. Ich war 7 oder 8 Jahre alt. Ich kann mich an zwei Ereignisse dieser Reise erinnern. Also Muslim sagt, ich kann mich zwar auch an Ereignisse erinnern, als ich 2 Jahre alt war. Und ein Mensch machte mich aufmerksam, dass ich sogar an mich an ein Ereignis erinnern kann, wo ich 1 Jahr alt war. Ich kenne viele Ereignisse aus der frühesten Kindheit, aber aus dieser Reise kenne ich nur 2 Ereignisse. Erstens, auf dem Rückweg war der verheißene Messias in Lahore. Und dort wurden Wachsfiguren gezeigt von verschiedenen Königen. Und dort in den Museen wurden verschiedene die Geschichte dieser Könige gezeigt. Und ein Herr, der vom Bombay-Haus war, er sagte zum verheißenen Messias Islam, dass es eine wissenschaftliche Sache sei, eine Sache der Geschichte. Wollen Sie nicht dies sich anschauen, aber der verheißene Messias Islam wollte dies nicht. Und er wollte auch mich, sagt also Muslim, dazu ermuntern, dass ich mir dies anschaue. Ich war noch ein Kind und ich sagte zum verheißenen Messias Islam, ich möchte diese Wachsfiguren sehen. Und der verheißene Messias Islam ging aufgrund meines Bittens dahin und man sah verschiedene Geschichten der Könige durch diese Fotos, über verschiedene Krankheiten der Könige und wie sie gestorben sind. Muslim sagt, ich kann mich daran erinnern. Der verheißene Messias Islam nahm ihn deswegen mit, weil viele Menschen sagten, dass dies eine wissenschaftliche Sache sei, eine historische Sache sei und dass das okay wäre, sich das anzuschauen. Nicht nur, weil das Kind das wollte. Wenn er dachte, dass dies etwas sei, was nicht gemäß den islamischen Lehren gut ist, dann hätte das Kind schreien können, wie es will. Der verheißene Messias Islam hätte es nicht mitgenommen. Aber da es eine wissenschaftliche Sache war, ging er dorthin mit dem Kind. Und also Muslim sagt, das zweite Ereignis, an dem ich mich erinnern kann, ist, dass der verheißene Messias Islam, dass jemand in Lahore ihn einlud und er dorthin ging. Und also Muslim sagt, oder es war Mufti Muhammad Sadiq Sahib, dessen Kind krank war, wo er hinging, aber jedenfalls ging der verheißene Messias Islam von der Stadt her zurück, als neben der Suneri-Moschee eine Masse versammelt war, die Beleidigungen aussprach. Es war wahrscheinlich ein Molvi und er gab verschiedene Herausforderungen und als der Wagen des verheißenen Messias Islam vorbeiging, dachte ich, dass dies vielleicht ein Kerb ist und ich ließ meinen Kopf heraus und der Muslim sagt, ich sah, dass ein Mann keine Hand hatte und er sagte stets mit seiner zweiten Hand, Mirza ist weggegangen, Mirza ist weggegangen. Ich hatte das auch vorher schon einmal erwähnt. Also Muslim sagt, schaut, ein Mensch ist verletzt, er hat keine Hand mehr, aber in der Feindschaft ist er so stark, dass er denkt, dass er mit der anderen Hand die Ahmadiyyat vernichten kann. Oder die Ahmadiyyat begraben kann. Das ist eine große Feindschaft, die in den Herzen der Menschen vorhanden ist. Wie haben sie nicht alles versucht? Was haben sie nicht alles versucht, dass die Menschen nicht nach Qadian gehen und die Ahmadiyyat akzeptieren? Es gibt viele Ahmadis heute, die damals zur Zeit des verheißenen Messias Islam nach Abdallah gingen
aber dort Maulvi Muhammad Hussain Batalvi माजिद साहब sie zurückschickte. इसीलिए शुरू Und also Muslim Maud sagt, ich habe sogar gehört, dass Maulvi Abdul Majid Sahib Bhagalpuri तो मौलवी मोहम्मद हुसैन deswegen nicht die Ahmadiyyat annahm, weil er weggeschickt wurde. Als er nach Batala ging, साहब बटालवी का रोजाना मशवरा ließ ihn Maulvi Muhammad Hussain Batalvi zurückgehen. Und dieser Maulvi Muhammad Hussain Batalvi tat dies jeden Tag. बाज लोग कादियान Jeden Tag गुजरते तो वो उन्हें ging er zum Bahnhof, und wenn einige Menschen nach Qadian gehen wollten, कई लोग उन्हें आलिम समझकर fragte er sie, was willst du dort? Dort wirst du deinen Glauben verlieren. और ख्याल करते कि मौलवी Und viele dachten, dass er ein großer Gelehrter ist, und deswegen hörten sie auf ihn und dachten, dass Maulvi Muhammad Hussain कुछ मौलवी wahrscheinlich die Wahrheit sagt. की वजह से था उन्होंने अवाम को भी इस हद तक भड़का Das alles geschah aufgrund der Feindschaft der Maulvis. नारे लगा रहा था Sie hatten die Menschenmenge so sehr aufgehetzt, dass sogar dieser verkrüppelte Mensch dies tat. माँ की तरफ से Und जहालत diese Feindschaft des gegenüber dem verheißenen Messias al-Islam geschah aufgrund der Unwissenheit के नाम पर und der persönlichen und egoistischen Ziele der Maulvis. Aber sie ließen die normalen Menschen, इसकी das gemeine Volk, aufhetzen, um so ihre eigenen Ziele zu erreichen. या बनाया जाता है आज तक ये उलमा जो है लोग Obwohl das, was als Zielscheibe zur Feindschaft gemacht wurde und auch heute gemacht wird, dass die Maulvis die Leute aufhetzen, इस्लाम der verheißene Messias al-Islam ist genau deswegen gekommen, और आ हजरत सल्लल्लाहु nämlich के die wahre Lehre des Islams zu zeigen und को कायम करना den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Khatamun Nabiyyin zu etablieren. और गुलाम सादिक थे Er आप तो आए इसलिए war der wahre Liebende des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und sein Diener, sein wahrer Diener. Er war gekommen, um der Welt zu zeigen, और खातमुल अंबिया dass heute die Erlösung der Welt सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम mit diesem letzten Propheten und Khatamun Nabiyyin, Siegel der Propheten, dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, verknüpft und bedingt ist. उलमा की बदकिस्मती है Aber diese इस अश्क रसूल के साथ जुड़ने के sich selbst als Gelehrte bezeichnende Menschen, sie sind so unglückselig, dass sie, statt sich mit ihm zu verbinden, mit dem verheißenen Messias, werfen sie ihm vor, dass er, Gott bewahre, das Khatm an-Nubuwwat ablehnen würde, leugnen würde oder sich selber als größer bezeichnen würde als den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. के अमल Obwohl der verheißene Messias al-Islam seine Taten und seine Lehren nichts damit zu tun haben. आप अलैहिस्सलाम ने हर मज़हब वाले को चैलेंज दिया कि अब राह निजात सिर्फ Der verheißene Messias al-Islam hat और alle Angehörigen aller Religionen die Herausforderung gegeben, dass es heute nur einen Erlöser gibt, nämlich den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und nur den Islam gibt, durch den man Erlösung erlangen kann. Diese Ulema, diese Gelehrten versuchten ihr Unding, und die Jamaat wuchs, und heute werden sie dies weiter tun. Aber diese Vorherbestimmung Gottes lautet, dass dieser wahre Diener des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam immer wachsen wird und immer weiter wachsen wird. Dies wird weiter geschehen. Möge Allah auch uns die Kraft geben, dass wir in uns jene wahre Veränderung hervorrufen können, die der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam in uns gewünscht hatte, und dass wir zu wahren Vorbildern für die Muslime werden und auch in unserem Geiste Licht erfüllen und auch unsere Herzen mit Taqwa erfüllen. Auch heute werde ich ein Janaza Raib verrichten, nach dem Jumma, von Amatul Hafiz Rahman Sahiba, Frau von Ataur Rahman Sahib, Sabiq Amir. Sie ist am 15. April 2016 verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sie war die Schwiegertochter von einem Gefährten, das heißt Messias Islam, und ebenso eine Enkelin von einem Gefährten. Und ihr Vater, wie Malik Mahmud Khurshid Sahib, war Sekretär der Tamir-Komitee in Rabwa, Konstruktionskomitee, sie war Sadr Lajna, und an einem lokalen Ort diente immer der Jamaat und opferte viel Geld und Zeit und liebte das Khilafat, und eine sehr dankbare Frau, gastfreundliche Frau. Sie kümmerte sich um die
Gefangenen von Sahiwal damals. Ihr Mann war Amir von Sahiwal und sie bediente viele Mitglieder der Jamaat dort und erwies ihnen Gastfreundlichkeit. Ihr Mann, Dr. Taur-Rahman Sahib, war 40 Jahre lang ein Diener der Jamaat und sie unterstützte ihn immer. Und sie kümmerte sich auch immer um die Menschen, die aus der Zentrale kamen. Und sie hat ihre Kinder so erzogen, dass alle mit dem Khilafat immer verbunden sind. Möge Allah diese Kinder auch immer diesen Kindern die Kraft geben, die rechtschaffenen Taten fortzuführen und der Jamaat zu dienen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.